Hallo allerseits und willkommen zum zweiten Teil meines Bauberichts zum Diorama mit dem Titel Der Zusammenstoß. Im ersten Teil haben wir uns ausgiebig mit dem Referenzmaterial zu diesem Vorfall beschäftigt und nun geht es an den Zusammenbau der beiden Modelle. Dabei werden wir einige kleinere Änderungen und Umbauten durchführen, um die Szene möglichst realitätsnah darzustellen. Beginnen wir mit dem Zusammenbau des T34. Der Bausatz stammt aus dem Jahr 2004 und ist auch heute noch recht ansehnlich. Die T34-Bausätze von Dragon sind eigentlich alle recht gut und ganz solide, da macht man nichts falsch. Los geht es mit der Unterwanne und der Federung des Panzers. Der T34 hatte ein sogenanntes Christie-Laufwerk, für das diese großen innenliegenden Schraubfedern typisch sind. Der Bereich ist am Modell ausreichend detailliert, jedoch sind die Schraubfedern an und für sich alle gleich, weshalb man genau genommen das Fahrwerk nur in einer Position bauen kann, also weder ein- noch ausgefedert. Wir werden aber später noch sehen, dass das eigentlich kein Problem darstellt. Die Schwingarme des Fahrwerks bauen wir an dieser Stelle noch nicht ein, stattdessen machen wir mit den übrigen Teilen der Unterwanne weiter. Dazu gehören die beiden unteren Heck- und Frontpanzerplatten und die Vorgelege. Bis hierher hat schon mal alles sehr gut zusammengepasst und wir können mit der Oberwanne weitermachen. Hier sollte man zuallererst diese großen Auswerfermarken an der Unterseite der Schutzbleche entfernen. Es reicht hier, die Auswerfer einfach herauszuschleifen, Spachteln ist nicht notwendig. Die große Abdeckung mit dem Lufteinlass hinten am Motordeck liegt in zwei Ausführungen bei. Eine Variante erlaubt den Einbau eines fein detaillierten Fotoätzgitters, bei der anderen ist das Gitter bereits in das Plastikteil integriert. Wer Fotoätzteile nicht so gern mag, kann diese Variante gerne verwenden. Ich persönlich wähle hier die Variante mit dem geätzten Gitter. Wie man sehen kann, ist die Handhabung hier sehr einfach. Ich trage zuerst mit einem Zahnstocher etwas Sekundenkleber auf und presse anschließend das Gitter in seine Position. Die leichte Wölbung des Gitters ergibt sich dabei eigentlich automatisch, ein Vorbiegen ist nicht notwendig. Danach kommen noch ein paar fotogeätzte Streifen auf die Oberseite des Gitters und wir können die Abdeckung schon zusammen mit den anderen Lufteinlässen an die Oberwanne kleben. Nach dem Ankleben der Heckpanzerplatte kann man dann auch gleich die Ober- und Unterwanne zusammenfügen. Hier ergeben sich keine nennenswerten Passprobleme. Man kann höchstens den Übergang zwischen Ober- und Unterwanne leicht verschleifen. Auch hier lohnt sich eigentlich nicht, die Spachtelmasse auszupacken. Weiter geht es mit der Frontpanzerplatte. Die vorderen Kettenschutzbleche sind an das Teil schon angegossen, was jetzt in diesem Fall etwas störend ist. Die Bleche werden mit einem Skalpell vorsichtig entfernt und werden später aus Fotoätzteilen neu aufgebaut, um die Kollisionsschäden am Fahrzeug besser darstellen zu können. Anschließend kann die Platte auch gleich an das Modell geklebt werden, zusammen mit der Fahrerluke und dem Bug-MG-Gehäuse. Auch an der Heckpartie gibt es etwas zu tun, hier wird gerade die Abgasanlage angeklebt. Die Abgasrohre bestehen aus zwei Hälften, was nicht ganz ideal ist und etwas zusätzliche Versäuberungsarbeit erfordert. Auf die hinteren Kettenschutzbleche sollen diese zwei kleinen Kästen montiert werden, jedoch sind diese auf den Referenzfotos meines T34 nicht vorhanden. Sie werden deshalb einfach weggelassen, jedoch müssen die dafür vorgesehenen Löcher verspachtelt werden. Ich verwende für diese Aufgabe den Plastospachtel von Revell.
der mit einer stumpfen Klinge aufgetragen wird. Während die Spachtelmasse noch trocknet, werden diverse aufgeprägte Details an den Seiten der Oberwanne mit dem Skalpell und der Schleiflatte entfernt, da diese Merkmale auf den Referenzbildern meines T34 nicht vorhanden sind. Wenn das erledigt ist, kann man die getrocknete Spachtelmasse an den Schutzblechen auch gleich verschleifen. Danach habe ich noch ein paar Kleinteile und Werkzeuge angeklebt. Viel ist es nicht, aber mehr ist auf den Referenzfotos auch nicht zu erkennen. Damit wäre die Wanne eigentlich schon erledigt und wir können mit dem Turm weitermachen. Zuerst wird der innere Teil der Kanone zusammengebaut. Der Bereich zeigt sich ausreichend detailliert und wird später auch durch die große Turmluke gut sichtbar sein. Das Kanonenrohr kommt in 2 Hälften daher und ich wollte es eigentlich schon fast ersetzen, aber wenn man die Hälften sorgfältig zusammenklebt und danach noch die beiden Fugen verschleift, erübrigt sich der Kauf eines Alurohrs. Jetzt kann die Kanonenblende gebaut werden und an die innere Kanonenhälfte geklebt werden, mit dem Frontteil des Turmes dazwischen. Der Turm ist recht einfach aufgebaut. Er besteht aus 2 Hälften, einer kleinen Heckplatte, dem Frontteil mit der Kanone und dem Dach. Die Passgenauigkeit der beiden Hälften zueinander ist nicht ganz perfekt und auch das Frontteil wehrt sich etwas beim Einbau, dafür passt dann aber das Dach perfekt hinein. Die Turmluke ist an der Innenseite mit zahlreichen tiefen Auswerfermarken übersät. Da wir die Luke offen darstellen wollen, müssen wir diese Auswerfer unbedingt entfernen. Zunächst wird wieder Revell Plasto Spachtelmasse aufgetragen und danach kommt ein sehr handlicher 3D gedruckter Schleifklotz zum Einsatz, den ich von einem lieben Modellbaukollegen kürzlich bekommen habe. Mit diesem Schleifklotz kommt man gut in alle Bereiche der Luke, ohne dabei unnötig viele Details zu zerstören. Nach gelungener Schleifarbeit kann die Turmluke gleich verbaut werden. Die schon erwähnten Passprobleme der Turmteile haben zu Lücken zwischen der Turmfront und den Seiten geführt, die ich mit Mr. Surfacer 500 Flüssigspachtel auffülle. Dazu wird die Masse einfach mit dem Pinsel aufgetragen. Damit hätten wir auch den Turm des Panzers hinter uns und wir können uns mit den übrigen Fahrwerksteilen befassen. Das Treibrad bedarf umfassender Versäuberungsarbeiten, hier sind zahlreiche Angussstellen zu verschleifen. Dafür sind die Details schön und alles passt gut zusammen. Auch die Leiträder vorne bedürfen gewissenhafter Versäuberung. Ich klebe auch die vorderen Achsen schon gleich in die Räder ein. Das ist ein sehr wichtiger Punkt beim Zusammenbau der meisten T34-Modelle, die es so gibt. Wenn man diese beiden Achsen stattdessen vorher an die Wanne klebt, hat man ziemlich sicher Probleme mit den Ketten. Die können dann entweder zu locker oder zu eng sein. Man stellt die Kettenspannung an diesen beiden Achsen ein und deshalb empfiehlt sich da meine Vorgehensweise. So können wir später, wenn wir die Kette probehalber aufs Modell aufziehen, die gewünschte Kettenspannung festlegen. Das werden wir dann später noch sehen. Die großen Scheibenräder müssen von ihren dicken Angussstellen befreit werden, sind aber ansonsten im Zusammenbau sehr einfach. Man klebt einfach nur die beiden Scheibenräder aufeinander und fügt dann noch eine kleine Abdeckkappe hinzu. Jetzt kommen wir zu den Schwingarmen. Hier müssen wir ein bisschen tricksen. Da später mal das Stück 3 vorne auf dem T34 hängen soll, müssen wir die Federung des T34 ein wenig auslenken, um das zusätzliche Gewicht des Stück 3 vorne zu simulieren. Wie schon vorhin erwähnt, lässt der Bausatz aber nur die normale ebenmäßige Auslenkung zu. Um die Schwingarme frei positionieren zu können, muss man die Nasen und Stifte an den Schwingarmen entfernen und dann eben entsprechend neu positionieren. Ich klebe also die Schwingarme mit einem langsam trocknenden Kleber an und richte sie zuerst mal grob nach Gefühl aus.
vorne eingefedert, hinten ausgefedert. Anschließend stecke ich die Räder auf und passe die Position der Schwingarme noch etwas an, damit die Räder alle den Boden berühren. So bekommen wir diese kopflastige Pose des Panzers ganz gut hin. Damit wäre der Rohbau des T-34 fast geschafft. Machen wir nun weiter mit den Friulketten. Für alle, die Friulketten nicht kennen, hierbei handelt es sich um Einzelgliederketten aus Zinn, die mit Messingdraht verbunden werden und am Modell sehr realistisch aussehen. Leider ist bei diesen Ketten immer etwas Vorarbeit notwendig, auch wenn viele andere Modellbauer gerne behaupten, dass man gleich mit dem Zusammenbau loslegen könne. Man muss jedes Kettenglied etwas vom Gussgrad und Angussstellen befreien und meistens kommt man auch um das Aufbohren der Löcher für den Draht nicht herum. Mit Schleifmitteln und dünnen Bohrern ist es keine schwierige Aufgabe, aber dennoch sehr zeitraubend. Der Zusammenbau verläuft beinahe wie bei einer echten Panzerkette. Die einzelnen Kettenglieder werden ineinander gesteckt und der überstehende Messingdraht abgezwickt und anschließend verschliffen. Zu guter Letzt werden die Messingstifte noch jeweils mit einem Tropfen Sekundenkleber fixiert. Hier sind die Ketten mal probehalber aufgezogen und die Enden mit einem langen Stück Draht verbunden, damit man es auch wieder öffnen kann. Man sieht hier recht schön, wie sich über das Leitrad vorne die Kettenspannung justieren lässt. Deswegen die Achsen der Leiträder bei T-34-Modellen erst ankleben, wenn ihr die Ketten zusammengebaut habt. Damit wären wir vorläufig mit dem Zusammenbau des T-34 fertig. Die noch fehlenden vorderen Schutzbleche, die als Fotonetzteile von Aber kommen, knöpfen wir uns dann vor, sobald das Stück 3 gebaut ist. Insgesamt ein schöner Bausatz, der wenig Probleme macht und mehr als ausreichend detailliert ist. Wenn ich nicht diese speziellen Ketten mit den Eisgreifern für mein Modell gebraucht hätte, hätten wir das Modell ohne weiteres auch einfach aus der Schachtel bauen können. Wenden wir uns jetzt dem Zusammenbau des Stück 3 zu. Der Bausatz ist schon ziemlich alt und ursprünglich stammt die Bausatzform aus der Mitte der 90er Jahre und das Ganze wurde dann immer wieder neu aufgelegt. Deswegen ist die Qualität hier nicht ganz so gut wie beim T-34, aber man bekommt trotzdem noch ein schönes Modell am Ende. Zuallererst sind hier ein paar chirurgische Eingriffe an der Unterwanne notwendig. Wir sollen die Halterungen für die vordersten Stützrollen und die aufgeprägte Markierung für die Notausstiegsluken entfernen. Dies ist notwendig, um die Merkmale einer Ausführung A am Modell korrekt umzusetzen. Die Stützrollenhalterung zwicke ich einfach ab und feile dann das überschüssige Material weg. Eine neue Halterung liegt dem Bausatz bei. Danach kann man die Markierung der Notausstiegsluke mit dem Schleifklotz entfernen. Nun können wir die neue Stützrollenhalterung ankleben. Die genaue Position ist im Bauplan entsprechend bemaßt. Ich mache das aber immer nach Gefühl, das reicht aus. Im Anschluss daran kann man noch einige weitere Teile der Unterwanne montieren, zum Beispiel die Gehäuse für die Vorgelege, die Heckplatte mit dem Lufteinlass, die Achsen für die Leiträder und die Abgasanlage. An dieser Stelle bietet es sich auch an, die Treibräder, Leiträder, Laufrollen und Stützrollen zusammenzubauen. Das kann man aber auch viel später noch machen. Leider sind die Leiträder an den Außenseiten mit zahlreichen Auswerfmarken verunstaltet, die man auf alle Fälle entfernen sollte. Ich schleife dazu die Auswerfer einfach aus, da sie nicht sehr tief sind. Sobald das erledigt ist, baue ich sie gleich zusammen und montiere sie gleich zusammen mit den Treibrädern und Stützrollen. Man kann damit natürlich auch noch bis zu einem späteren Zeitpunkt warten.
Damit wären die Vorarbeiten an der Unterwanne schon mal erledigt und es geht mit der Oberwanne weiter. Hier müssen wir zunächst an den Seiten des Motordecks 2 kleine Nuten verspachteln. Das sind eigentlich Aussparungen für die Antennenhalter, die bei der Ausführung A des Stück 3 aber nicht serienmäßig vorhanden waren. Wir werden jedoch später noch einen solchen Halter hinzufügen, da er auf den Referenzfotos erkennbar ist. Da die Stützen des Halters aber aus Fotoätzteilen gemacht sein werden, brauchen wir so eine tiefe Nut nicht und deshalb lohnt sich das Verspachteln hier trotzdem. Nachdem die Spachtelmasse trocknen konnte, werden die Stellen natürlich noch verschliffen. Viel mehr ist an diesem Bereich der Oberwanne nicht mehr zu tun und wir können sie ohne weiteres gleich auf die Unterwanne kleben. Weiter geht es mit dem Aufbau. Auch hier müssen wir wieder einmal am Modell ein bisschen herumschnitzen. Ein Panel des Dachs soll herausgetrennt werden, da es nicht die richtigen Merkmale für ein Fahrzeug der Ausführung A aufweist und durch ein neues Panel ersetzt werden. Bei einem alten Bausatz wie diesem habe ich für sowas durchaus Verständnis, allerdings sind solche Arbeiten auch bei wesentlich neueren Dragon-Bausätzen notwendig und das finde ich dann schon ein bisschen ärgerlich, gerade wenn man für so einen Bausatz dann auch 70 € oder mehr zahlt. Das Panel wird durch wiederholtes Ritzen mit dem Skalpell vorsichtig herausgelöst und die entstandenen Schnittkanten mit der Feile etwas geglättet. Nun kann das neue Panel eingeklebt werden, jedoch ist das Teil etwas zu schmal oder ich habe einfach zu viel weggefeilt. Ist aber nicht weiter schlimm, denn in die Lücke klebe ich einfach ein Stück Plastikkarte, das danach entsprechend in Form geschnitten und gefeilt wird. An dieser Stelle mit Spachtelmasse zu arbeiten erscheint mir etwas zu aufwendig. Da es keine Inneneinrichtung gibt, können wir den Aufbau auch schon gleich auf die Wanne kleben. Wie man sieht, ist die Passgenauigkeit recht gut, man muss nur etwas vorsichtig sein beim Einfädeln der Kanonenaufnahme. Es folgen nun diverse Anbauteile des Aufbaus, wie zum Beispiel die Frontpanzerplatte mit dem Fahrervisier oder die seitlichen Panzerungsteile. Man kann auch gleich die hinteren Lufteinlasskästen montieren und die Motordeckluken hinzufügen. Auch wenn die Qualität des Bausatzes nicht mehr ganz dem heutigen Stand der Technik entspricht, der Zusammenbau als solcher ist eigentlich recht unkompliziert. Wenden wir uns nun den Schutzblechen zu. Hier sind ein paar Änderungen notwendig, um einige Merkmale, die auf den Vorbildfotos sichtbar sind, hinzubekommen. Dieses vordere Blechteil ist auf den Fotos nach oben geklappt, also wird das angegossene Teil abgeschnitten und durch ein Teil aus der Restekiste ersetzt. Auch hinten gibt es ein paar Änderungen. Das hinterste Schutzblech wird ebenfalls entfernt und das trapezförmige Teil, das an seine Stelle tritt, ist ebenfalls ein Restteil. Da ich schon viele Panzer 3 und Stuck 3 Modelle gebaut habe, kann ich auf einen reichen Fundus an Restteilen zurückgreifen, was die Realisierung von so kleinen Änderungen wesentlich einfacher macht. Nun werden diese L-förmigen Stützelemente angeklebt. Diese Teile sind übermäßig drahtig und sind demzufolge sehr mühsam zu versäubern. Die Bausatzform hat eben schon ein paar Jahre auf dem Buckel. Bevor wir unsere Schutzbleche ankleben können, sollten wir zuvor ein unnötiges Loch an der Unterwanne zuspachteln. Später ist diese Stelle nur noch schwer zu erreichen. Die Montage der Schutzbleche ist etwas diffizil und ich empfehle deshalb den Einsatz eines schnell trocknenden Klebers, etwa Sekundenkleber oder Tamiya Extra Thin.
Eventuell ist es auch notwendig, die L-förmigen Stützelemente etwas zu biegen, um eine gute Passung zu gewährleisten. Als nächstes stehen ein paar Arbeiten am Motordeck an. Laut Bauanleitung sollen ein paar kleine Details auf dem Motordeck entfernt werden. Sie werden einfach mit dem Skalpell abgeschabt und was noch übrig ist, mit dem Schleifklotz abgeschliffen. Es folgen nun einige kleine Haken und die fotogeätzten Lüftergitter, die dem Bausatz erfreulicherweise schon beiliegen. Diese werden wie alle anderen Fotoätzteile mit Sekundenkleber befestigt. Die im Bausatz enthaltenen Werkzeuge für das Stück 3 sind alle nach heutigen Maßstäben recht grob gefertigt und sollten auf alle Fälle irgendwie aufgewertet werden. Ich persönlich ersetze die Werkzeuge entweder komplett durch schönere Teile aus der Restekiste oder ich tausche zumindest die Werkzeughalterungen aus. Man kann auch fotogeätzte Halterungen verwenden, aber das Arbeiten mit diesen Dingern macht mir nicht wirklich Spaß. Stattdessen schneide ich die Halterungen der Werkzeuge heraus und füge bessere Plastikhalterungen ein, die ich von irgendwelchen Restteilen abgeschnitten habe. Das ist eine einfache und billige Möglichkeit, das Modell deutlich aufzuwerten, ohne dabei auf teure Zurüstteile zurückgreifen zu müssen. Die Montage der Werkzeuge am Modell erfolgt nach den Vorgaben des Bauplans, die sich mit den Referenzbildern decken. Die Kanone wird ebenfalls wie im Bauplan angegeben gebaut, auf den Einsatz eines Metallrohrs kann man verzichten. Man sollte nur die Klebenähte etwas verschleifen, was allerdings nicht sehr aufwendig ist. Die Kanone können wir dann auch gleich ankleben. Zuvor habe ich die bewegliche Aufnahme für die Kanone festgeklebt. Obwohl die Ausführung A des Stück 3 keine Halterung für die eingeklappte Antenne hatte, so ist diese Halterung dennoch auf den Vorbildfotos erkennbar. Vermutlich wurde diese Halterung am Fahrzeug nachgerüstet. Leider ist das Teil im Bausatz nicht komplett beinhaltet und so muss ich mir die Schiene und die fotogeätzten Füße aus einem Bausatz in meinem Lager klauen. Ich bin mir sicher, dass dieses Teil in irgendeiner Form auch auf dem Zurüstmarkt erhältlich ist, aber warum sollte ich etwas zukaufen, was ich schon im Haus habe? Dem Bausatz liegt auch keine vernünftige Antenne bei, allerdings gibt es von Dragon ein eigenes Set für deutsche Antennen, aus dem eine geeignete Antenne entnommen wurde. Die Antenne wird in halb eingeklappter Position gebaut, weil ich das optisch einfach interessanter finde. Nun geht es an die nicht ganz einfache Aufgabe, das Fahrwerk des Sturmgeschützes zu bauen und anzupassen. Durch die Kollision mit dem T34 ist die Federung stark ausgelenkt und wir müssen die Position der Schwingarme entsprechend anpassen. Zuerst stecke ich die Laufrollen ohne Kleber auf die Schwingarme. Die halten gut genug. Nun werden die Schwingarme an die Wanne geklebt und das Stück 3 in seine Ramppose auf den T34 gestellt, wodurch wir die Position der Schwingarme festlegen können. Danach sollte das Ganze eine Weile trocknen dürfen. Die beiden vorderen Stoßdämpfer passen dann natürlich nicht mehr zu der neuen Position der Schwingarme und müssen mit Distanzstücken verlängert werden. Erstaunlicherweise kann man die hinteren Stoßdämpfer ohne Änderungen einbauen. Zum Schluss kommen die Abdeckungen über die Stoßdämpfer und unser Fahrwerk ist bis auf die Ketten fertig. Bevor wir aber zu den Ketten kommen, kümmere ich mich noch um die Zuladung des Sturmgeschützes. Auf den Referenzfotos erkennt man zwar eine Zuladung, aber kaum genaue Details, weshalb ich die Gegenstände mehr oder weniger frei nach Wunsch ankleben kann. Hierfür verwende ich ein paar Kisten, Werkzeuge und Kanister von verschiedenen Herstellern, die ich in meinem Fundus an Restteilen gefunden habe. Dabei ist nur darauf zu achten, dass alles ein wenig unordentlich aussieht, denn durch den Zusammenstoß der beiden Fahrzeuge hat es auch die Ladung ordentlich durchgeschüttelt. Auf einem Foto erkennt man recht gut eine große Plane, die hinten über das Motordeck fast bis zum Boden hängt. Zuerst wollte ich diese Plane aus Bleifolie formen, aber ich habe mich dann an eine etwas ältere Technik erinnert, die auch gut funktioniert. Man nehme eines dieser Mikrofaser-Brillenputztücher,
die man als Brillenträger in ausreichender Menge zu Hause hat, und schneide sich ein rechteckiges Stück mit einer scharfen Schere heraus. Diese gezackten Ränder stören uns natürlich und werden abgeschnitten. Anschließend tränke ich das Gewebe mit Klarlack. Vermutlich eignen sich andere im Modellbau gebräuchliche Lacke dafür ebenfalls. Das vollgesogene Stück Stoff kann man anschließend sehr naturgetreu auf dem Modell platzieren und in die gewünschte Form bringen. Nach der Trocknung ist der Stoff beinahe so hart wie Plastik und lässt sich auch gut bemalen. Außerdem trägt die Textur des Mikrofaserstoffes zu einem realistischen Aussehen der Plane bei. An dieser Stelle kann man auch die Luken des Aufbaus ankleben. Ich habe mich dazu entschieden, nur eine Luke offen darzustellen, da das Modell über keine nennenswerte Inneneinrichtung verfügt. Des Weiteren werden die Stromleitungen für die Scheinwerfer vorne aus Kupferdraht hinzugefügt. Anstatt die Leitungen zuerst zu biegen und dann anzukleben, mache ich das immer schrittweise. Ich klebe den Draht mit Sekundenkleber an, danach biege ich ihn und klebe so das so entstandene neue Stück fest und so weiter. Damit kann man sich viel Ärger sparen. Jetzt können wir uns um die Friolketten des Stuck 3 kümmern. Dazu klebe ich zuerst die Laufrollen mit Holzleim provisorisch an, um während des Zusammenbaus die benötigte Länge der Kette durch Probieren feststellen zu können. Wie bei den Ketten des T34 müssen wir auch hier die Kettenglieder zuerst versäubern und dann aufbohren. Der Zusammenbau verläuft genauso, wie wir es schon bei dem T34 gesehen haben. Kettenglied für Kettenglied wird mit Messingdraht verbunden, die Enden des Drahtes abgezwickt, verschliffen und mit Sekundenkleber gesichert. Als letzten Schritt können wir jetzt die fotogeätzten Schutzbleche des T34 bauen. Ich bin sicherlich nicht der größte Experte im Bereich Fotoätzteile, aber vielleicht könnt ihr trotzdem etwas lernen. Ich schneide die Ätzteile mit einer Nagelschere aus und entgrate die Teile mit einer Feile. Bei den Schutzblechen des T34 ist es irgendwie einfacher, das Seitenteil abzulösen, weil dann lässt sich alles etwas einfacher in Form bringen. Die nach außen gewölbte Rippe des Schutzblechs wird mit einem Kugelschreiber erzeugt. Das funktioniert aber nur bei einer relativ weichen Arbeitsunterlage. Anschließend versuche ich mehr schlecht als recht, die verschiedenen Rundungen des Schutzblechs zu formen. Dabei ist eine stumpfe Pinzette hilfreich. Sobald die Form stimmt, kann man das Seitenteil wieder mit Sekundenkleber befestigen und die seitliche Rundung des Blechs etwas verschleifen. Zu guter Letzt werden noch ein paar Verstärkungsstreifen angeklebt. Wie gesagt, ich bin kein großer Experte, wenn es um Fotogeätztes geht, aber mein Ergebnis ist soweit ganz okay, glaube ich. Es spielt auch keine große Rolle, weil die Bleche nun entsprechend verbogen und beschädigt werden, weil sie durch den Zusammenstoß unweigerlich zermalmt wurden. Das tut zwar ein bisschen im Herzen weh, aber so sieht man wenigstens nicht mehr so viel von meinen eher bescheidenen Bemühungen im Ätzteilbiegen.
Damit wäre der Rohbau des T34 und des Stück 3 abgeschlossen. Ich finde, ich habe die Essenz der Szene ganz gut getroffen und das durch wenig komplizierte, aber effektive Änderungen an den Grundbausätzen. Meine Vorgehensweise dürfte klar sein: zuerst den T34 bauen und danach das Stück 3 entsprechend anpassen. Vielleicht konnte man auch ganz gut sehen, dass man aus relativ alten Bausätzen mit etwas Zusatzarbeit noch viel machen kann. Gerade der Bausatz des Stück 3 ist wirklich alt und benötigt diese zusätzliche Aufmerksamkeit. Der T34 hingegen ist heute noch ein toller Bausatz, der auch aus der Schachtel gebaut einiges hermacht. Das wäre es für diesen Teil des Bauberichts. Im nächsten Teil machen wir mit dem Rohbau weiter. Es wird dann um das Motorrad, die Figuren und den Dioramensockel gehen. Vielen Dank fürs Zuschauen, wir sehen uns wieder im nächsten Video. Euer Hamilcar Barkas.